Musik Am Freitagmorgen wird mit Regenschauern gerechnet bei 5 Grad. Im Laufe des Tages steigen die Temperaturen auf 10 Grad an und es kann vereinzelt zu Regen kommen. Nachts ist es bewölkt und die Temperaturen sinken auf 5 Grad. Am Samstagmorgen ist es zwar noch bedeckt, doch im weiteren Tagesverlauf traut sich die Sonne hervor und erwärmt die Region auf bis zu 13 Grad. Am Sonntag hingegen bleibt die Sonne hinter einer dichten Wolkendecke verborgen bei Werten zwischen 4 und 8 Grad. Die neue Woche startet dann wechselhaft. Von Sonne über Regen bis hin zu Schneefall am Abend ist alles dabei.